es in dieser Welt noch einen Gott gibt, war er an diesem Tag bei mir. Ich wurde von Khans Freund gerettet, André dem Schmied. Und er wurde mein Ticket raus aus der Station der Kommunisten. Und damit ein herzliches Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Metro 2033 Redux. Wir haben grad einen wunderschönen Stream gehabt. Hier Civilization 5, wir sind grad wieder richtig im Hype. An dieser Stelle quasi als kleine Werbeeinblendung. Wir sind da immer auf Twitch unterwegs. Wenn ihr mal Bock habt, schaut mal vorbei. Wird normalerweise auch auf unsere Social Media Kanäle angekündigt. Kennt's neischauen. Eine Fetzengaudi. Aber jetzt gehen wir mal weiter in die Waffenkammer und schauen, was da so auf uns zukommt. Das letzte Mal haben wir ja diesen einen Tunnel da gesprengt. Nach ewigen Zeiten. Schöner Schädel auf jeden Fall. Ich weiß nicht, wie gesund das ist, wenn wir da jetzt neihupfen, aber es bleibt ja wohl nix über, ha? Das mit dem Dammer, das hat aber grad echt nicht gesund ausgeschaut, hey. So, wir haben dafür keine normale Munition. Haben wir da immer mit dem Geld geballert. Schauen wir mal. Oha, C ist nicht ducken. C fix. Ja. Jetzt warten wir mal einen Moment ab. Ich weiß halt auch nicht, wer die Steuerung da für das Spiel gelegt hat. Es ist so blöd, wenn man so viel Spiele hintereinander, umeinander, miteinander rumspielt und versucht, sich immer auf C hinzumocken. Na, das ist nix. So, immerhin ist Flashlight noch auf F. So, jups. Servus. Stoi. Die finden es, glaub ich, nicht so. Oh, servus. Halt! Wer ist da? Nicht bewegen! Hey, alles gut. Es ist ein Mensch. Mach das Licht aus. Ja, eh. Du siehst nach einem Menschen aus. Das ist es, was zählt. Komm herein, wir sind eine freie Station. Alter, die sind ja richtig freundlich. Ja, mega nice. Merci, Burm. Bin ich voll dabei. Habt ihr auch was zum Looten da? Also Gastgeschenk und so. Sei vorsichtig, Junge. Unsere freie Station steht unter dem wachsamen Blick der Roten. Alter, wie Verfolgungswahn heißt das neue Spiel hier. Also bleib KGB oder was? Radar. Verstanden? Merci. Also allein, dass man im Untertitel das Freie schon in Achtung! In der Waffenkammer wird derzeit eine Ausweiskontrolle durchgeführt. Bitte bleiben Sie bei Ihren registrierten Wohnstätten und unterstützen Sie die Gesetzesvertreter bei ihrer Arbeit. Seien Sie aufmerksam, Genossen. Der Feind schläft nie. Ja, aber ich bin ja wohl nicht der Feind, hä? Was passiert denn, wenn man den roten Knopf drückt? Darf ich das? Geht das? Ah. Also, was ich sagen wollt, wenn man in den Untertiteln schon Gänsefüßchen sieht, ne, für die Leute, die es gar nicht kapieren. So, servus. Gesicht zur Wand. Dies ist eine Inspektion. Wer sagt das? Aber nicht doch. Ich bin doch nicht vom anderen Ufer. Lass den Quatsch. Bereit machen zur Inspektion. Aufpassen, die Wachen sind. Dafür bin ich immer bereit. Psst, Ruhe. Und wer bist du? Der Freund dieses Komikers? Hände ausstrecken. Du bist verhaftet. Stopp. Ich hab doch gar nichts gemacht. Schon gut, schon gut. Ich komme auch so mit. Ich hab doch bloß geschaut. Halt! Das kriegt die ein. Lauf! Ich bring ihn So. um. Los! So war das eventuell nicht geplant. Aber jetzt fetzen wir mal los, hätt ich gesagt, ha? Alter. Ja. Let's fetz. Ja, was, runter, einfach durch. Volle Power voran. Alter, was hier mit runter? Die fangen an zu schießen, oder? Müssen wir schon Gas geben. Ja, das links hab ich auch schon entdeckt, bevor du das geschrien hast. Dort! Halt, du Mistkerl! Jups! Jawohl, ja. In der Waffenkammerstation wurden die meisten Waffen der Metro gebaut. Als ob die das nicht schnallen, dass wir da drin hocken. Darüber lag früher eine Waffenfabrik. Und nach dem Atomschlag siedelten die Arbeiter sich hier an. Ich suchte nach Andrei, dem Waffenschmied. Aber er fand mich zuerst. Der einzige Weg führt aber über ein gottverdammtes Schlachtfeld. Als ob die das nicht schnallen, dass wir da drin hocken. Die Front zwischen den Faschisten und den Roten. Du brauchst eine Verkleidung. Was ist mit der Regina? Nimm diese Overalls und ziehe sie über deine Sachen. Die Roten suchen Freiwillige, um die Befestigungen der Faschisten zu stürmen. Sie wollen gerade einen Zug voll mit neuen Rekruten direkt ins Gefecht schicken. Aber du wirst unangekündigt mitfahren. Nicht gerade erster Klasse, aber du musst auch nicht mit deinem Blut bezahlen. Sobald der Zug an der Streckensperre vorbei ist, bist du auf dich selbst gestellt. Okay, ja, merci. Ja, aber da, was hat er da? Oida, Balalaika. Bim, bim, bim. Ja, der sammelt aa hier Bilder von Dingens, vom Big Ben. Und da steht Regina. Und ich weiß nicht, was die Regina soll. Was ist das Auto so? Neuer Eintrag, ja, viel Spaß. Interessiert eh keinen. Servus. Okay, der lebt noch. Der hat ein bissel gesoffen, glaub ich, alleweil. Kann ich auch da zurück und ein bissel schauen? Geht das? Servus? Hallo? Also, ich soll da sogar zurück, okay. Ja. Jetzt mit dem Overall, das ist ja was ganz was anderes. Du rammst zum Beispiel das Regal ein. In der Station wimmelt es von Spionen, die terroristische Handlungen planen. Oida, hier voll der Drill. Ein Saboteur, sag ich dir. Kein Grund zur Panik. Wir haben unsere Grenze zu den Faschisten geschlossen und jede mögliche Übergangsstelle mit Streckensperren versehen. Nicht einmal eine Maus kann durch. So, lass mich mal hier. Medipacks, Filter, Messer. Alles, was man für die Reise benötigt. Schauen Sie, probieren Sie aus und kaufen Sie. Keine Zeit. Was können wir da jetzt draufbauen alles? So, Rotpunktvisier ist eigentlich schon nicht verkehrt. Nachtsicht, Zieloptik. Boah, ich glaub, ich nehm lieber das Rotpunktvisier. Wart, wir haben da schon Reflex. Warte mal. Aber wir haben ja da schon eins drauf. Ja, umso besser, dann brauchen wir ja nicht noch eins. Verringerter Schaden ist nicht zu tolerieren. Was gibt's denn bei Verschiedenes? Laservisier. Na, brauchen wir nicht. Da ist ja die Kalaschnikow schon gut dabei. Der ist auch schon gut dabei. Kann man dem noch irgendwas Schönes geben? Nachtsicht für den Revolver ist, glaub ich, ein bissel zu viel verlangt, ha? Warte, so, ich wollt ja da noch schauen, was gibt's denn da noch? Den Schaft. Den langen Ding haben wir eh schon. Das kostet 60. Na, davon Geld kaufen wir lieber mehr Munition. Merci. Wo haben wir denn den Munitionshändler? Der muss, ah, da ist er doch. Ich wollt grad sagen, der muss doch da auch dabei sein. Da. Achso, mehr gibt's nicht. Alles klar. Gern geschehen. Dann verpiss ich mich. Jetzt könnten wir uns aber eigentlich Sonderangebote, Rabatte, beste Waffen von den Statt dem Ding können wir uns ja, also statt der MP, wenn wir jetzt eh schon die Kalaschnikow haben, können wir uns ja dann auch was Gescheites kaufen. Für Sie. Einfach kaufen und schießen. Trommelschrotflinte. Hübsche Waffe. Oi. Sie werden den Kauf nicht bereuen. Nehmen Sie sie. Ist die letzte. Na, was ist denn der Höhlenhauch? Hübsche Waffe. Sie werden den Kauf nicht bereuen. Na. Trommelschrotflinte klingt nach was, was ich haben will. Für Sie. Einfach kaufen und schießen. Sehr schön. Dann gönnen mer uns da noch e Reflexvisier drauf. Jawohl. Schaue mer mal. Lauf kenne mer eigentlich aa verlängern. Jetzt schau ich bloß noch, was da noch gibt. Laservisier, ja, dann mache mer noch en längeren Lauf. Nein, kein Laservisier. Längerer Lauf. Jawohl. Passt. Haben unser Geld doch schon wieder gut an den Mann gebracht. So, du lässt mich jetzt einfach mal durch. Ist okay, Jungs. Er gehört zu uns. Ist das die Regina, ha? Na los, spring in das Loch, Artyom. Oh, da unten ist e Buch. Jups, das nemm ich mal gern. Hier, da, lesen, wer will. Mir wurscht. Tschüss. Ich kenn di zwar net, aber ich vertrau dir jetzt einfach mal, weil du hast die gleichen Leit geschlagen, die auf mich geschossen haben, von daher. Ja, ich komm net ganz so mit, aber anscheinend sind da lauter Kommunisten in der Station. Ich kämpfe gegen die Faschisten und ramme dabei halt alles Mögliche an Leit weg. So, und ich darf mich jetzt da unten dran klemmen, um dann da e bissel so blinder Passagiermäßig mit einzusteigen. Hallo, darf ich da jetzt über die Leiter einsteigen? Geht das? Artyom, siehst du dieses Gepäckfach? Kletter hinein. Ich sieh. Ich bin sehend. Mit dem schönen Buch. Also, was meint ihr, Leute? Gehen wir, ja? Darf ich mich auch umdrehen? Nein. Wieso noch nicht? Der Glukowski Dimitri. In 2034, das ist ja schon der Nachfolger da. Andrei, ist es wirklich sicher da drin? Ich möchte nicht, dass er auf die Schienen fällt. Also, das ist keine erste Klasse. Aber er ist so gut wie tot, wenn er hier bleibt. Er würde direkt zur Lubjanka wandern. Und das ist eine Einbahnstraße. Also ins Arbeitslager, sagst. Da will ich eigentlich nicht hin, da hast schon recht. Aufladen! Alles okay. Jetzt liegt es an dir. Viel Glück. Ja, pfiat di, servus, merci. Packen wir so. Was ist das hier, so eine Schleuse für Schienenfahrzeuge? Sergei Sergejewitsch, ich habe hier ein Mein So gut, Junge. Du bekommst gleich Waffe und Uniform. Und jetzt auf den Zug mit dir. Ja, echt? Da waren sie jetzt so schnell gegen das. Achtung! Zivilisten ist es nicht gestattet, Truppenzüge ohne schriftlichen Befehl des Kommissars zu besteigen. Versuche, einen Militärzug mit gefälschten Papieren oder durch Bestechung oder anderweitige Möglichkeiten zu besteigen, werden mit Haftstrafen wegen Verrats geahndet. Ja, Alter, jetzt beruhigt sich mal. So, jetzt sind wir da auf den Schienen drauf. Ja, mega nice. Alle Mann die Plätze einnehmen. Alter, da fiepen die Ratten, da vorne läuft's. Kann ich Gasmasken aufziehen? Na, kann einfach gar nichts machen. Okay. Dann fahren wir mal los, hätt ich gesagt, ha? Starten wir durch mit dem Tourbus. Der Zug ist bereit zur Abfahrt. Alle Soldaten mit Marschbefehl sofort aufsteigen. Jeder Frontsoldat, der auf dem Bahnsteig ist, nachdem der Zug abgefahren ist, wird wegen Desertation Ja, Alter, jetzt beruhigt sich einmal. Warum bist du in die Armee eingetreten? Ich bin meinen politischen Ansichten gefolgt. Also, ich bin wegen der Moneten hier. Und du? Ich? Gehe zur Armee, haben sie gesagt. Schau dir die Welt an, haben sie gesagt. Mein Vater war Soldat in der Roten Armee und sein Alter, jetzt gibt's richtig Gas. Ist Familientradition. Dann sag mir mal, Lev, ob es auch Tradition bei euch ist, Arme und Beine auf dem Schlachtfeld zu lassen. Sie waren glücklich, diese Opfer bringen zu können. Klar. Betrunkene und Narren sind auch glücklich. Da ist eine schwarze Kapsel in meinem Munitionsbeutel. Was ist das? Ein Antibiotikum? Nein, das ist Zyanid. Für den Fall, dass der Feind dich gefangen nimmt. Was? Aber Gott verbietet Selbstmord. Ich würde direkt in die Hölle wandern. Hör zu, Altarjunge. Ein Gefangener der Faschisten wandert sowieso in die Hölle. Glaub mir, mit der Pille geht das schneller. Ich könnte mir niemals selbst das Leben nehmen. Dann gib mir deine Kapsel. Ich würde lieber zwei schlucken, anstatt in einem ihrer Lager zu verrecken. Ja. Anscheinend geht's da ordentlich zu. Und wir sind mittendrin. Die Apokalypse hat uns nicht davon abgehalten, uns wegen Ideologien gegenseitig umzulegen. Ich bin dabei, durch die Front Alter, ist das ein Panzer auf und Kommunisten da rechts in dem Buidl. Früher haben die schon mal Krieg geführt und die Faschisten haben verloren. Jo, dann schauen wir mal weiter. Alter, das hört sich nach Schüssen an da vorne. Alter, kennst du nicht einmal gescheit singen? Das tut mir in die Ohren weh. Aua. Hey. Ich hab doch gesagt, das Singen ist nicht gut. Da schmeißt's mich gleich runner, ey. So, Schrotflinte durchladen. Kalaschnikow durchladen. So. Alter, ich will mir immer auf C hin. Scheiße. Jetzt kann das sein, dass sie mich gesehen haben. Oha. Das war, glaub ich, nicht gut. Da lad ich nochmal nei. Das, ja. Das war so nicht beabsichtigt. So, jetzt machen wir nochmal den gleichen Spaß und laden das alles durch. So, zack. Wie läuft das, wenn ich da jetzt C drück und ein Messer schmeiß? Dann fallt der einfach um, hey, das ist ja richtig gut. Das machen wir mit dem auch. Ja, nice. Das funktioniert ja echt gut lautlos. Das hätt ich mir gar nicht so gedacht, dass das so super einwandfrei klappt. So, einmal voll tanken. Und jetzt gehen wir vorwärts. Ja, der Lenin. Jetzt hör mal auf mit deiner Propaganda, C5erl. Die Leidenden und die Unglücklichen sich von ihren Knien erheben und vorwärts marschieren. Marxismus ist das sprichwörtliche Licht am Ende des Tunnels. Die Partei lehrt in der Fili-Linie. Also, so viel zur Unterhaltung. Ruhe! Zusammenreißen! Mir nach! So. Hier ist mein Raum. Ich fürchte. Alter. Was ist denn da jetzt passiert? Der hat sich ein wenig teleportiert, glaub ich, Alter, weil das ist meiner Meinung nach unfair. Weil der blendet der mich mit dem Laserpointer. Sonst. Alter. Okay, mit denen will ich mich nicht anlegen. Aber was? Da steht er da oben und dann teleportiert er sich einfach weg. Aber da geht's nach unten weg. So. Dann schleichen wir da einfach mal vorbei. Tschüss. Ohne viel Lärm. Oida, wat? Bitte, was? Und wie soll ich da jetzt nochmal genau vorwärts gehen? Geht's da links nei, oder? Was sagt die Partei zu den zweiköpfigen Mutanten in der Fili-Linie? Also, so viel zur Unterhaltung. Ruhe! Zusammenreißen! Mir nach! Hier ist mein Lohn. Ich Die rücken jetzt aus, oder was? Nicht lange reichen, dann sind wir erledigt. Genug geredet! Raus jetzt! Aufstellung nehmen! Okay, jetzt machen die hier ihr Action. Der rennt runter, der Commander. Die gingen ihm hinterher. Okay, das heißt, ich hab oben ein bisschen einen ruhigeren. Ne? So, dann machen wir den ruhig. Dass das kein anderer mitkriegt. Den Kollegen auch gleich. Jawohl. Holen wir uns unsere Messer gleich wieder. Weil das Geschütz ist natürlich schon verlockend, dass man sich die da drüben alle snackt. Aber jetzt sneaken wir uns da mal durch. Was blinkt da so schön? Okay, Munition schadet nie net. Jawohl. Kommt man da vorn wieder raus? Ich glaub's net. Aber da kommt man nunter und nüber, oder? Na, nüber kann man da gar net. Wieso komm ich da net nüber? Sollen wir uns jetzt echt da hinstellen? Und dann, ne? Hier. Was redet ihr da jetzt? Diesen Weg erkunden. Den Schaden, den wir anrichten. Ein Nachtangriff von hinter der Linie. Für diese Scheiße würden wir uns So, ja, ja, ich hör eich schon. Nur eine Kugel in den Kopf. Dann machen wir das. Bis dahin halten wir die Klappe und rauchen uns eine Hit. Okay. Was ratscht ihr da jetzt? Also wir müssen da eh unten rum weiter. Okay, dann machen wir hier auch wieder so. Oh fuck, warum klappt der nach vorne um? Entweder drehen meine Ohren durch oder da draußen ist Der hat ihn nicht gesehen, der hat ihn nicht gesehen, der hat ihn nicht gesehen. Und hepp. Jawohl. Weil der Wurfmesser ist ja komplett OP. What the fuck? Warum hab ich die noch nicht länger genutzt hier? Holy moly. Okay, dann. Da schaut grad keiner. Perfekt, dann laufen wir hier ein Stück weiter. Auf Befehl des Gerichts der Revolution wird diese feige Ratte zum Tode verurteilt. Moment, hören Sie zu. Ich wollte Sie über die Flanke angreifen, das ist alles. Da ist eine Unterbrechung in den Schienen, sehen Sie das? So, okay, das haben sie natürlich gehört über ihr ganzes Feuer, was sie da oben immer losjagen. Und ich kann dich da jetzt net freimachen. Alter, der hat einfach den Zivilisten erschossen. Holy shit. Ich hab gemeint, ich kann den jetzt saven. So, jawohl. Jetzt muss ich echt doch alle abschießen. Na komm, wir wollen uns da durchsneaken. Ich hab da jetzt den Anspruch, dass wir uns da jetzt durchsneaken. Sonst war's ja fad. Warte mal, wir sind von da gekommen. Und jetzt ist hier diese Exekution. Machen wir hier so. Zack. Zack. Weil dann hören die das net. So. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Du lebst? Ja, du schaust sehr lebendig aus, aber kann man mit dir irgendwie was machen? Was reden? Ja. Okay, dann halt net. Wer nicht will, der hat schon, gell? Alter. Schaut halt hier gfährlich aus. Yep. Yep. So. Dann a Stückl weiter vor und hepp. Oh. Der Hepp war a bissl zu groß. Vielleicht muss ich da sprinten und hepp. Jawohl. So, jups. Da hammer gsagt, geht's hier gut weiter. Jups, jupp. Ich hab doch Springen gedrückt. Alter, jetzt scheitern wir hier in dem Jump and Run oder was? Das gibt's ja net. So, komm, hepp. So, hepp und hepp. Und weiter geht die wilde Fahrt. Hier gehn mer vorwärts. Jupp. Genau, also Sprinten hat's schon geregelt. Jetzt kenne mer da her schauen. Das wird nix. Da hinten geht's nauf. Ah, da is sogar a Pfeil. Ja, umso besser. Hepp. Hepp. Okay, da hinten liegt was. Gasmasken hammer noch intakte. Spiel speichert automatisch, das is aa schon mal was. Und wir sind auf der Plattform. Okay. Bitte was? Du bist durch eine Falle ums Leben gekommen. Hey, warte, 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 warte. Ich hab net einmal gesehen, was da passiert is. Okay, okay. Heidenei. So ein Scheiß is das. Okay, dann machen wir uns erstmal wieder die Taschenlampe auf Vollgas. Komm, hepp, hepp. Genau, so. Okay, also wir müssen ja aufpassen, da sind Stolperdrähte verbaut, genauso wie da rechts einer is. Zack. So, und da vorn schaut aus wie a Wachstation. Mit dem Suchscheinwerfer da. Hier schaut nicht nach Stolperdraht aus. Kommt man da rüber? Oha. Beruhig dich. Ich wollt mir eigentlich durchsneaken, aber wenn das hier überhaupt nicht geht, dann schieß ich mir einmal den Weg frei. So, schmeißen wir unsere Tabletten, beziehungsweise Spritzen ein. Da direkt vorn war der andere Depp. Hier die Lichteffekte hinter der Wand sind natürlich auch äußerst realistisch. So, den hat's zusammenlassen. Ist das ein Gegner? Schaut nicht so aus. Jetzt machen wir mal hier Jups. Okay, funktioniert. So, Sprengfalle schaut nicht danach aus. Ich weiß nicht, ob ich da durchschießen kann. So. Laufen da oben rechts etwa auch noch welche rum? Na. Okay, da an dem Geschütz hockt zum Beispiel schon mal keiner mehr, das ist auch nicht verkehrt. So. Also so viel zu unserem Sneaky Sneak Plan. Ja. Alter, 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 beruhig dich. Ah, der hat eine Shotgun, damit kommt der hier nicht hinter die Mauer. Eure Munition und eure Rationen sind knapp. Und eure Anführer haben euch verlassen. Die unterdrückende Kommunistenregierung hat euch eurer Rechte beraubt und benutzt euch jetzt, um Da sind jetzt die Faschisten unterwegs, ja. Eure Anstrengungen sind nutzlos und euer Tod ist vergebens. Nur der Sieg wird wird euch mit euren Familien wieder Alter, das is halt schon so ein fettes Geschütz, leck mich am Arsch, ey. Holen wir uns da nochmal ein bisschen Munition ab. Dann schauen wir mal hinauf, ha? So. Alter, was machst du da für Pirouetten? Alter, wieso backen die sich denn da auch immer von links nach rechts weg? Ganz, ganz komisch. Okay, aber mit Sneaken wird das hier nix mehr. Kann man gar nicht probieren. Jetzt haben wir eigentlich die Faschisten da niedergemacht, hätt ich gemeint. Weil wir jetzt auf der anderen Seite der Brücken sind. So, ein bisschen Munition sammeln, da ein bisschen Munition sammeln. Schaut auch schon wesentlich faschistischer aus und nicht so Rote Armee. Alter, was ist denn da passiert? Richtig durch den Müll durch. Irgendwie nicht nach Rache. Hey, wer ist da? Verdammt nochmal! Eure Munition und eure Rationen sind knapp. Du siehst mir nicht, gell? Na. Scheiße, irgendwas ist hier doch. Was? Da stapfen wir einfach mal durch. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Die haben uns nicht geschnallt. Alter, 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 das Fahrzeug schaut ungesund aus. Da gehen wir mal ganz schnell wieder in den Dreck. Ui, ui, ui. Da wär's neigangen. Ich hab den Eingang nicht gefunden. Oder da wär's auch neigangen. Ei, ei, ei. Ich hab den Eingang nicht gefunden. Wie weit können wir das Messer schmeißen? Das ist jetzt eigentlich so die magisch-mystische Frage. Wir müssen es jetzt bloß noch auswählen, jawohl. Und. Hä? Jetzt triff halt einmal. Scheiß die Wand an. Alter. Hau's zusammen, Artyom. Hau's zusammen. So. Wo ist der Laserpointer, der mich da gerade geblendet hat? Da ist er. So. Ordentlich zielen. Wir haben eh schon wieder viel zu viel Munition losgebracht hier. Schmeißen wir uns hier nochmal einen rein. Zack. Achso, da. Schießwütig. Das schau ich jetzt mal nach, für was das Achievement ist. Töten Sie 100 Feinde mit Sturmgewehren. Ah ja. Was ist denn hier diese fürchterlich imperialistische Musik? Da in dem Waggon drin. Da müssen wir irgendwie reinkommen. Alter, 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 beruhigen Sie sich. Du Schwein! Ich Schwein, du Schwein. Wir alle Schwein. Hä, hat der mich grad geknifed? Irgendwas? Ich weiß es nicht. Ich hätte auf jeden Fall ein Medikit einschmeißen dürfen müssen. Willst du mich eigentlich verarschen? Da hinten sind wir jetzt. Ach nö. Wenn er, ach nee. Oder, warte, ist es die richtige Richtung? Oder geht das da lang? Alter, das weiß ich jetzt natürlich. Wart, na, ich muss schon in die Richtung. Ach, Krullimukzi, fix, jetzt für den ganzen Spaß nochmal spulen. Heidenei. Vielleicht findet man jetzt den Sneaky Way of Life. Was, wenn ich jetzt genau wisst, dass ich dem da den Headshot geben kannt, was ich leider net garantieren kann. Das war halt so cool. Ja, is ja gut jetzt. Okay, ich hab schon gemerkt, du magst mich net. So, den bringen wir da hinten auch noch von seinem Geschütz weg. Jetzt geht's los, jetzt fangt die ganze Schießerei an. Okay, ich hab doch hier Rechtsklick, ja, genau. Kann ich das Licht da net kaputt schießen? Machen wir nochmal nach. Alter, der hängt da ganz schön quer, du. Oh, vorrücken. Looten. Looten. Und nochmals. Na, looten. So, gehst du jetzt einmal ein. Und du auch. Ja, ich bin getroffen und dann haut er ab, oder was? Alter, nein, net jetzt, wenn ich grad mein Medikit einschmeiß. Eure Munition und eure Rationen sind knapp. Und eure Anführer. Weil das mit den Treppen, das haben sie net gut programmiert. Jedes Mal, wenn der getroffen wird, dann hängt er auf einmal fünf Stufen tiefer. Um ihr Regime zu beschützen. Eure Anstrengungen sind nutzlos und euer Tod ist vergebens. Wir wollen wieder vereinen. Na, auf den Kampf lass ich mich mit euch net ein. Du kommst jetzt her. Ein warmes Willkommen und großzügiges Essen erwarten euch dort. Wir können ja auch genau mit dem Ding arbeiten. Die Stationen, die von unseren Streitkräften befahren sind, kümmern sich bereits um Nahrung und Unterkunft. Sichert euch euren Ja, ich bin getroffen, du bist gerade ordentlich gestorben. So schaut das aus. Wer schießt da? Will ich auch hoffen, dass da keiner schießt. So. Wir hatschen da wieder durch den Dreck. Das haben wir schon gelernt. Scheint, als ob jemand. Da kommt das Auto. Irgendwas ist hier doch. Jemand hat sich hier bewegt. Das ist die Frage. Wurde eingebracht. Wäre jetzt ein Keller. So, und jetzt schick deine Leute nochmal weiter vor. Und wir laufen da vorn lang. Jetzt kriegen wir im besten Fall den anderen einfach hier gleich mit dem Messer und schmeißen net 500 Stück daneben. Das war nämlich ultra cool. Haben wir nämlich net gleich das ganze Lager auf uns aufmerksam gemacht. Weil das Auto geht auch hier immer auf Patrouille oder was? Alter. Der kommt ganz schön nah. Ich sag's euch, wie es ist. Das Nahkampf ist faul. Jawohl. Hey, wer ist da? Hallo. Scheiße. Entweder dreht meine Ohren durch oder da draußen ist jemand. Oh, kommt das Auto wieder? Zack. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. So wollen wir das. Jawoll, ja. Dann mache mer mal hier das Lamperl aus. Scheiße. Zack. Und weg. Die Kommunisten kommen. Was? Achtung, die Kommunisten kommen. Scheint, als ob jemand. Die Kommunisten sind in der Nähe. Ach komm, Zefix. Als ob du mich jetzt gesehen hast. Du machst mir jetzt meinen schönen Sneaky Sneak Plan kaputt. So, der is weg. So, ohne Schützen steigt der aus, okay. Da war doch rechts noch einer. Dafür lassen wir sie bezahlen. Alter. Merci, dass du Bescheid gegeben hast, ich hätt die net gesehen. Wir schmeißen mal hier ein Medipack ei. Ich hör den doch. Wo is er da? Heide nei. Alter, richtig, richtig taktisch abgerollt, sagst du? Hat dir aa nix gebracht, ha? Weg mit der Mucke. So, die stört auf Dauer. Einen von uns hat's erwischt. Scheiße, ich bin getroffen. Oh, scheiße, ich bin getroffen. So schaut's aus, Chef. Bist richtig getroffen. Alter, kann ma da die Leiter hoch? Jo, kann ma halt echt. Ja, mega nice. Is hier irgendwas, was Cooles? Da bin ich hoch. Oh, oh, oh. Die Lügen. Der Lügenlord. Das is natürlich auch eine geile Sneak-Strecke hier. Hätt wahrscheinlich da drüben irgendwo hochgekonnt. So. Der King Case, da kann ich mal in Ruhe lassen. So, das is professionelles Leiterklettern. So wie man das halt kennt, gell? Man springt 20 Sprossen und kriegt dadurch trotzdem keinen Fallschaden. So, weg mit dir. Jawohl. Nehmen wir jetzt nochmal die Shotgun in die Hand. Machen wir nur mit der ein bisschen Action, wenn wir die eh schon aufgepimpt haben. So. Grüß Gott, was haben wir da? Granica Stanci. Genau. Dann hätt ich jetzt aber mal gesagt, für die Folge gelangt das einmal wieder. Das is als kleine Entschädigung für die letzte, dass die ein bisschen kürzer ausgefallen is, haben wir halt richtig viel Geballer gehabt. Es hat mich wie immer wieder gefreut, dass ihr zugeschaut habt, dass ihr euch den Schmarrn da mit mir anhört, und wir sehen uns dann einfach beim nächsten Mal wieder. Haut's rein, servus.